Jetzt kommt gleich der Gogel. Boah. Servus. Grüß dich. Okay. So eine armselige Gestalt mit Haube und Schal. Verkrümmt hängt er da an irgendwelchen Platinen dran. Du kannst meine Schuhe aufpicken. Nein, ich markiert hab da Ich hab meine Schuhe einsteigen müssen und wieder raus. Ich markiert hab da nur so Stellen, wo du Das war ja, in Schuhe musst einsteigen. Ba, ba, da, ba, ba. Ba, da, ba, ba. Also, linke Hand, gell, da schwitz ich nicht so viel. Kannst du mein Lauch auch bitte drüber picken? Da reden wir jetzt immer rein. Danke. Bitte. Super! Super ist das, da weißt genau, wo du hinstehen musst. Jetzt, Alter. Steht so? Wurscht. Hamster, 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 Hamster. So. Ja, das ist eh gut. Nur schau, dass der erste Ton auch schon da ist, voll. Da sind wir Gutes drin. Schmunzel, schmunzel, schmunzel. Schon wieder durch die Gegend rennt wie eine Mischung aus Zombie und Sam Fisher. Metal! Die hat Kralle, sind grad gekommen. Glühwein! Wein mit Hot-Grante! Das sind Glühwein von Knackwatschen, das sind die da, ja. Die spielen im Studio. Ja, da kann man sich die CD anhören, im Auto oder daheim. Ja, wir kommen halt aus der Steiermark. Was ist da? Ich kann nicht mehr verstehen.